seid ihr? Oha. Ja, wir warten seit 2 Stunden auf euch. Wir wollten doch ins Kino gehen auf Nacht. Ja, aber wir haben doch gesagt, dass ich nach der Arbeit noch zusammenhocke zum Grillen. Grillen nennt sich das? Und wo ist das Fleisch? Ja, man muss nicht immer Fleisch essen beim Grillen. Das hast du selber gesagt. Ja, und was habt's dann gegrillt? Das Ding ist ja eiskalt. Ja, zum Grillen gehört nicht nur anheizen und Fleisch drauflegen und Brot rösten und fressen dazu. Das ist ja so viel mehr. Aha, da bin ich jetzt aber mal gespannt. Wolfgang? Ja, zum Beispiel einfach einmal tiefgründige Gespräche zwischen Männern führen und Und Bier saufen. Das ist eh das Einzige, was ihr habts. Ihr habts kein Fleisch nicht, kein Baguette, kein Salat, nicht einmal eine Grillkohle habts. Aber einen Grill. Und einen Mordstrom-Rausch. So nemm ich dich sowieso nicht mit ins Kino. Ja, was heißt denn der Mordstrom-Rausch? Ich hab maximal so was. Und du brauchst gar nicht so saublöd lachen. Um 4 wollt's daheim sein, jetzt ist 6. Ja, ist schon 6, oder? Ja, was läuft denn da eigentlich heut für ein Film? Ja, für die mach ich heut eine Sondervorstellung. Spiel mir das Lied vom Tod. Oh, das ist mein absoluter Lieblingsfilm. Darf ich da? Du darfst dich heut auf einen Klassiker einstellen, wenn du heimkommst. Der Feind in meinem Bett. Verstehst? Und wir zwei, wir gehen jetzt allein ins Kino. Sollen die doch machen, was sie wollen. Was war jetzt das? Ich glaub, ich bin im falschen Film. Ich glaub eher, das war die Monster AG, gell? Oder der Teufel trägt Prada. Oder die Hexen von Eastwick. Oder? Es fällt mir nichts mehr ein. Ja, mir schon. Prost. Den kenn ich gar nicht. Ja. Hört sich aber gut an. Ja, it's a classic. We call it a classic. Unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.